Hübsches Bild, nicht wahr? Widerwärtig, aber es bringt Solomon nicht mit der Bombe in Verbindung. Haben Sie sonst noch was, Sergeant? Ob ich noch was habe? Was wollen Sie denn noch? Sie haben doch gesehen, wie er Miller getötet hat. Sergeant, Ihre Fingerabdrücke und die Ihres Kumpels Dima ziehen sich durch die ganze Geschichte. Sind Sie ein scheiß Bulle? Auf wessen Seite stehen Sie? Sie waren in dem Raum, wo dieses Video aufgenommen wurde und in der Bank, wo die Bomben gefunden wurden. Ja, ganz recht. Wir fanden die 3 Bombenvorrichtungen, die zerrissenen Karten. Solomon war mit Al-Bashir auf dem Sicherheitsmonitor. Das Gebäude ist weg, Ihr Beweis ist weg. Sie haben gar nichts. Ja? Gut, wann war denn das? Sind Sie sicher? Okay, danke. Wie es scheint, ist uns gerade einer von Solomons Decknamen in New York ins Netz Da gegangen. haben Sie es schon. An Ihrer Geschichte könnte was dran sein. Al-Bashir ließ keine Zweifel daran, dass Solomon seine rechte Hand war, Ach ja? Wann denn? als wir ihn verfolgt haben. Campo und ich. Misfit 1-3, hier Misfit 1-4. Sind unterwegs. Wie ist euer Status? 1-3 ist bereit, over. Verstanden. Kommt schnell zu euch. Out. Das ist Cole. Warum zum Teufel führt er den Sturmtrupp ab? Irgendwas stimmt da nicht. Okay. Knips die Lichter aus. Wir müssen die LZ abdunkeln. Fang an, wenn du bereit bist. Guter Schuss. Noch 2. Mehr davon. Guter Schuss. 1-4. LZ gesichert. Habe Sichtkontakt. Over. Verstanden. Markiere unsere Position mit Infrarot. Verstanden. Wechsel zu Thematik. Achte auf die Infrarotleuchten. 1-4. Wir haben Sichtkontakt. 1-3, macht die Straße für uns frei. Verstanden. Müssen für Sichtkontakt nach rechts. Over. Geh in Position. Wir müssen die Straße für sie säubern. 1-4. Sind in Position. Over. Verstanden. Rücken vor. Was siehst du, Blackburn? Scheiße. PLR. 1-4. Warten. Feind voraus. Angreifen. Over. Orientiert euch an der Position. Geht nach rechts über der Straße. Ist ein Kerl auf dem Balkon. Schaltet ihn aus. Komm schon. Los. Wir sehen uns unten. Okay. Sicher. Gehen wir. Fahrzeug. Runter. Los. Die Gasse da vorne. Komm. Achtung. Männer am Fass. Nicht angreifen. Du zuerst. Ich heb dich drüber.
Warte. Ich habe was gesehen. Scheiße. Das ist ein Typ, der die Straße beobachtet. Orientier dich am Neonschild. Links. Erster Stock. Der Typ im Freien. Erledige ihn. Guter Schuss. Warte. In Deckung. Schnell. Los. Okay. Mir nach. Schnell. Bevor sie zurückkommen. Hier Misfit 1-3. Sind bei Treffpunkt Bravo. Verstanden. Wir warten in der Nähe. 2 PLA-Soldaten versperren den Weg. Schaltet sie aus. Over. Verstanden. Geben wir in Deckung. Verstanden. Da Vorwärts. sind sie. In der Straße, vor uns. 50 Meter, rechts vom Van. Scheiße. Mach sie kalt, schnell. Guter Schuss. 1-4. Ihr könnt losgehen. Verstanden. Gehen jetzt los. Gib ihnen Deckung, während sie laufen. Alles sauber. Hier lang. Bleib in Deckung, wenn du da unten bist. Wartet. Feindlicher Konvoi. Platongröße. Kommen nicht zum Treffpunkt durch. Verstanden? Roger. Haben verstanden. Sucht alternative Route und du zum Treffpunkt Charlie. Out. Hier lang. Bleib in der Nähe. Wir nehmen die Profile. Misfit 3-1. Feindliche Fußpatrouille kommt auf euch zu. Verstanden? Roger. Haben verstanden. Leise jetzt. Nimm dein Messer. Erstich ihn. Nimm dein Messer.
Nimm dein Messer. Scheiße. PLR. Rennen, nicht anhalten! Da drüben, in den Kanal. Bleib in meiner Nähe. Das sollte sie ausbremsen. Komm! Im Erdgeschoss, rechte Seite. آره نه ببین راستی شنیدم که البته اینجاست تو شهر اومده؟ های منطقه اومده رئیس ببین برای همه اینجا قصد سربازی Er hat ziemlich sie. Mach schon. Geh da hoch. Dann mal los. Da, die Treppe. Wir können zur anderen Seite des Blocks rüber. Schwingt euren Arsch sofort rüber zum Kaufhaus, verstanden? Out. Schreit Kaufhaus ins verfickte Funkgerät. Wir können Ihnen noch gleich eine Karte für den Hinterhalt zeichnen. Okay. Das ist auf der anderen Seite der Gebäude hier. Wir kürzen hierdurch ab. Scheiße. Halt dich bereit. Ach du Kacke. Das ist es. Das ist der Scheißraum. Hier haben sie es gemacht. Oh, Scheiße. Misfit. Hier Misfit 1-3. Ich bin am Treffpunkt Delta. Hier ist was. Verstanden? Geht's auch etwas genauer, 1-3? Ich habe Beweise vor mir, dass an dieser Stelle Corporal Miller exekutiert wurde. Kamera und alles andere. Was zur Beschreibung? 1-3, bist du sicher? Ziemlich sicher, ja. Okay. Ich schicke sofort ein Team los. Vielen Dank. 1-3, die 1st Marine Division hat gerade das Ostviertel erobert. Die Schlacht um diese Stadt ist so gut wie zu Ende. Beenden wir sie heute. Verstanden. Sie kommen. Wart auf sie.
Granate! Okay, gesichert. Gehen wir. Das ergibt jetzt alles einen Sinn. Cole will al-Bashir persönlich ergreifen. Er ist schon seit Jahren Captain und will den Obermotzen zeigen, dass er es noch drauf hat. Er ist scharf auf eine Beförderung. Elender Arschkriecher. Blackburn, Campo, hier drüben. Sind 200 Meter vom Zielgebäude entfernt. Müssen nur noch durch das Kaufhaus. Bereit? Ja, Sir. Dann mal los. Wenn die Kacke am Dampfen ist, nutzen wir dieses Gebiet als Rückzugspunkt. Okay, Update. Blackburn, Campo, ihr überwacht den ganzen Ablauf von diesem Dach hier aus. Wir treffen uns danach am Kaufhauseingang. Wir haben jetzt al-Bashirs Standort bestätigt. Definitiv nicht. Wir brauchen al-Bashir lebendig. Wegen seiner Infos über die Bomben aus der Bank. Ich will nicht, dass die Sache so endet wie bei Bin Laden. Verstanden? Alles klar. Packen wir es an. Wir gehen rein. Magnus, zu mir. Eins 4. 1-3 geht in Position. Verstanden. Gehen jetzt los. Gebt Deckung und berichtet. Out. 1-3 in Position und bereit. Over. Wir stecken bei der Mauer fest. Rechte Seite vom Außenhof. Eine Wache arbeitet da an einem Generator oder so. Guter Schuss. 1-4 auf der Straße. Rückt vor. Nehmt die Ecke links und bringt uns durch. Gebiet ist sicher. Vergesst das. Scheinwerfer. Fahrzeug kommt auf euch zu. Alles okay. Rücken weiter vor. Thermobild zeigt 2 Apartments im Erdgeschoss mit vermehrter Aktivität. Nehmen uns zuerst das linke vor. Markovic, nimm einen Mann und bleib draußen. Gebt uns Deckung. Kennung 1-1. Verstanden? Verstanden. Brechen gleich auf. Halte Blendgranaten bereit. Los, los, los! 1-3, hier 1-1. Habt ihr Sichtkontakt? Wir sehen hier unten rein gar nichts. Verstanden. Wir geben euch Deckung. Rechte Seite. Erdgeschoss. Erledigt. Nächstes Ziel. Position 1 ist sicher. Rücken vor zur Position 2. 12 Uhr. Obere Stockwerke. Auf dem Pausenhof. Blendgranaten bereit? Los, los, los!
Schütze unten rechts. Giebeldach. Siehst du ihn? Weiter so. Volltreffer. Zum nächsten Mal, schnell! Laster rollt an. Linke Gebäudeseite. Knall ihn ab. Fuck! Noch mehr Feinde. Scheiße, sie kommen auf uns zu. Auf dem Pausenhof. Knall sie ab. Scheiße! Panzerfaust auf dem Dach! Schnappt ihr den Hurensohn! Hier 1-1! Gebt uns Deckung! Fahrzeug kommt von rechts! Greift das Fahrzeug an! Stehen unter direktem Beschuss! Weg darauf! Los! Los! Sauber! Los! Tötet ihn! Macht Sichtkontakt zum Ziel! Er rennt weg! Al-Bashir ist auf der Flucht! 1-3! Das Hauptziel kommt aus der Garage! Haltet den Wagen auf! Ich hab ihn. Rechte Seite, Erdgeschoss. Scheinwerfer. Verdammt! Wir müssen ihn aufhalten. Komm schon! Beeilung! Los, los! Halt den Wagen auf! Schnell! Schieß! Schieß auf den Wagen! Los! Erwisch den Bastard! Ich hab ihn. Rechte Seite, Erdgeschoss. Scheinwerfer. Verdammt! Wir müssen ihn aufhalten. Komm schon! Beeilung! Los, los! Halt den Wagen auf! Schieß auf den Wagen! Los! Erwisch den Bastard! Eins 4, 1-3, wir haben Al-Bashir und sichern ihn jetzt. Over. Verstanden. Sind jetzt unterwegs zum Abholpunkt. PLA-Einheiten kommen auf euch zu. Bereithalten für Kontakt. Out! Ich hab ihn. Deck du die Straße ab. Ihn hat's übel erwischt. Wir müssen ihn herausschaffen. 1-3, die 1-4. Kämpfen uns durch bis zum Kampfhaus. Treffen uns umgehend dort. Halt sie am Tor auf. Ich muss ihn reinbringen. Lass niemanden an dir vorbei.
Misfit 1-4, hier Razorback 2-2. Wir sind unterwegs zum Abholpunkt. Over. Verstanden, 2-2. Rücken unser Kontakt vor. Bereithalten für umkämpfte Abholung. Out! Die Wunden sind übel. Hey! Hey, bleiben Sie wach! Wach bleiben! Hey! Sterben Sie mir nicht weg! Hey, wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name? Mein Name ist Farouk. Kommen Sie, Mann, halten Sie durch! Nein, mehr gibt es nicht zu sagen. Ja, wie Sie meinen. Blackburn, leg ein paar Minen hier aus. Bald werden uns eine Menge wütender Leute besuchen. Deck die Eingänge ab. Sobald ein Feind kommt, pustest du ihn weg. Mach schon. Beeilung, Sie kommen. 1-3, Status? Wir haben uns im Kaufhaus verschanzt. Westseite, erster Stock, nahe des Abholpunkts. Verstanden. Versuchen zu euch rüberzukommen. Eine PLA-Einheit ist an uns vorbei ins Kaufhaus eingedrungen. Erdgeschoss müsste vor euch sein. Over. Verstanden. Du hast ihn gehört. Pass auf und nimm den Haupteingang ins Visier. Achtung! PLA-Einheiten dringen über Außentreppen in den ersten Stock vor. Passt auf die Eingänge auf. Over. Verstanden. Gib an den Türen Feuerschutz genau voraus. Wie ist der Zustand des Gefangenen? Blutet stark. Schockzustand. Sieht nicht gut aus. Lasst ihn nicht sterben, verstanden? Haltet ihn am Leben! Verstanden. Eins 4, 1-3. Kommt ihr durch bis zum Kaufhaus? Over. Stehen unter schwerem Beschuss! Feindliche Einheiten setzen sich zu euch ab! Erster Stock, Ausgangstüren. Verstanden? Verstanden. Blackburn, wir müssen hier weg. Komm mit. Alle Station. Misfit 2-2 ist in 3 Minuten da. Bereithalten zur Abholung. Over.
Abzug in 2 Minuten. Verstanden? Verstanden. Al-Bashir hält uns mächtig auf Trab. Er sieht nicht gut aus. Lasst ihn nicht sterben, verstanden? Haltet ihn am Leben! Machen wir. Blackburn, komm her! Ich glaube, er fantasiert. Ihr kennt Solomon genauso wenig aufhalten wie die Sonne. Da ist unser Taxi. Blackburn, halt dich für den Rückzug bereit. Feuer einstellen! Wir kommen rauf! Schafft Al-Bashir an Bord! Haltet sie noch etwas auf! Schwing deinen Arsch hier rüber, komm her. Wir brauchen Hilfe. Wir verlieren ihn. Jag ihm das rein. Wie habt ihr mich gefunden? Das Exekutionsvideo. Video. Soleiman war es. Er sagte, nimm die Bomben. Nimm sie als Druckmittel. Dann hat er sie gestohlen. Er hat mich benutzt, wie er alle benutzt. Der Hund hat mich betrogen mit seinen Plänen. Züge! Und dafür werde ich mich an ihm rächen. Hört zu! Am 14. dieses Monats, wenn die Sonne untergeht, wird er zuschlagen. Schmoren sollt ihr alle. Hey, durchhalten! Na los doch! Mach schon! Verdammt! Wir haben ihn verloren. Keine Ahnung, was er da gelabert hat. Hey! Das ist sein Handy. Vielleicht finden wir da drauf ein paar Infos.